Grüß Gott, grüezi, YouTube. Unsere Paladin ist jetzt sehr gut gegeart. Wir haben ca. 206.000. Hier schnell die Items, könnt ihr im Video kurz anhalten. Sind noch nicht zu 100% perfekt. Sonst der Ring ersetzt werden. Aber ansonsten sind wir da schon auf einem guten Weg und ich zeige euch jetzt mal, wie so eine Hit 100 geht. Ja, geht sich eigentlich recht schnell durch. 105 haben wir es auch schon geschafft. 607 würde vielleicht auch noch gehen. Aber dann wird es ein bisschen abig. Ihr seht, es wird alles pulverisiert, was nicht auf zwei auf den Bäumen ist. Die Runen haben wir auch schon auf 100. Aber der Paladin hier ging auch schon richtig gut ab, wo wir noch nicht perfekte Items hatten. Und ui, ja, da müsst ihr immer noch aufpassen. Feuer, ne? Feuer macht Aua. Geht wie Schmitz Katze hier durch. Das Feuer ist so nervig manchmal. Junge, Junge, Junge. Lasst mich doch einfach hier durch. Ihr seht, recht zackig. Ebene geschafft. Nächste Ebene Atombombe. Sind ein bisschen squishy. Aber naja. Kann ja nicht alles haben, ne? Noch eigentlich so standardmäßig so 100 Milliarden Schaden. Und sich auch hochpieken. Zack, fertig. Ab zum Bossi. Verlieren wir wichtige Sekunden, weil er hier blabbern möchte. Ich glaube, der tickt auch runter. Leveln wir irgendwas hoch, was wir nicht brauchen. Wir schon unsere Glyphen hier unten auf 100 haben. So einfach ist es. Also wirklich. Bild ist in der Beschreibung, ist auf Rob seiner Seite, aber von einem anderen YouTuber. Macht richtig Bock. Und ja, ich suche immer noch ein Albtraum-Dungeon mit Uniques Mythic, weil die habe ich mir selber gecraftet. Beides schön 2 GA-Stücke bekommen. Ja, das war's. Hier noch die da. Jünger natürlich. Und sonst hier, aber das könnt ihr alles im Bild nachlesen. Gut, das war's. Wollte euch noch ein kleines Update geben. Ciao.